Jawohl, grüßt euch. Wir sind zurück beim Geheimnis des Wächterordens. Und meine erste Frage lautet, wo san mer stehn blieben? Jetzt hab ich noch einen Goldbarren, eine Zündschnur, eine Domspitze und eine Kugel. Aber wo brauch ich das? Eine Kugel, ha? Die passt doch nicht. Was war denn da? Da fehlen mir noch solche Runen, gell? Vier an der Zahl. Und da, glaub ich, hab ich die Kugel her. Die muss ich allerdings irgendwo anders einsetzen. Hey, wart einmal, was sagt denn die Karten? Der Säulenplatz. Jetzt bin ich im Stadtzentrum. Ja gut. Wie schaut denn da aus? Hey, sag mal, da kann die Kugel passen. Pass auf. Eine Kugel. Und ich muss die Kugel ins Loch befördern. Oh Gott, schön. Pass auf, das ist Reset. Der Ausgangspunkt. Und ich muss da obi. Ja gut, da passiert nix, gell? Jetzt, wenn ich nach links, dann fallt das Ding wahrscheinlich da oben. Schon, oder? Nein, fallt nicht. Was passiert, wenn's da reinfallt? Ist dann kaputt? Schon, oder? Ja, pass auf. Jetzt, wenn ich nach rechts geh, dann fallt bestimmt da oben. Sag das. Wie mach ich das? Nach links. Jetzt bin ich da. Und ich muss da obi, gell? Scheiße. Moment. Da unten. Das Problem ist, ich komm nicht da oben, gell? Jetzt bin ich da hinten. Jetzt bin ich wieder da unten. Ja, wart einmal. Ich probier's mal hinten nochmal. Weg das. Aber das bringt auch nix. Scheißdreck. Ich komm da gar nicht raus. Moment. Da herum. Jetzt, wenn ich, pass auf. Jetzt nach rechts. Bin ich da unten. Jetzt muss ich, Moment, nach links, ich hab schon. Ja gut. So dramatisch war das nicht. Wow, 10 Rätsel hab ich schon gelöst. Ja, wer ist da? Eine Statue eines berühmten Entdeckers. Und dem klau ich die Fackel. Ja, der wird sich freuen. Was hat er da? Ein Gegenstand. So, mein Kumpel, magst du eine Domspitze? Nicht, gell? Ein Goldbarren? Auch nicht. Was ist denn das da? Da kann ich was verwenden. Die Frage ist, was, gell? Vielleicht ein Hammer oder so. Einen Vorschlaghammer. Jetzt gehn mer mal, pass auf, do mi. Zum Heiligen Steg. Und, oh, er möchte, dass ich such. Ja, pass auf, jetzt brauch ich einen Schraubenschlüssel. Da is er. Der Schlüssel für die Schrauben. Ein Stern. Wo war der? Da is er. Der sagenumwobene Hummer, der is da unten. Frau Eidechse. Wo werd denn die sei? Ein Hai, da is er. Dr. Oktopus. Dann brauch ich eine Muschel. Da irgendwo eine Muschel. Wo soll das sei? Wart einmal. Ja, wart einmal. Yin und Yang, oder? Ein Ventilrad, das is das da. Ein Zweig. Der Zweig der Verzweiflung. Ja gut. Das war der Dolch. Drei Spielsteine. Zwei hab ich schon. Pass auf, wo is der dritte? Da, die Eidechse. Der Spielstein und jetzt brauch ich noch die Muschel. Ja, da is. Dafür krieg ich einen Schraubenschlüssel. Und einen Anker. Ja gut, ab in die Hosentaschen. Da fehlt mir was. Wahrscheinlich ein Rad, ha? So, mir geht so weiter. Ja, was is denn das da? Da können wir was verwenden. Aber was? Ein Anker. Was möchte der Flipper? Ja gut, der is ein bissel anspruchsvoll. Die Sterne sind aufgegangen. Ja gut, das kann mal passieren, gell? Jetzt hab ich einen Schraubenschlüssel, gell? Aber wo brauch ich den? Das is die Frage. Da is zu, da komm ich aa nimmer hinter, gell? Aber irgendwo da hinten. Was war denn da drinnen noch? Ach, das Zimmer. Eine Fackel brauch ich net. Vielleicht den Schlüssel. Den aa net. Wie schaut denn da aus? Hey, wart einmal. Weg das. Das haut schon mal hin. Und dort krieg ich einen Globus, oh Gott. Er klaut den ganzen Globus. Ein Globus, aber wer möcht den? Was kann ich da was verwenden? Bei den Globus. Nein, net. Der Globus. Ja, gehört der vielleicht da her? Net, oder? Oder gehört er da rein? Ja, da schau her. Da muss ich doch noch, pass auf. Da muss ich doch noch. Nein, die hab ich schon gemacht, gell? Da hab ich doch eine Krone gemeißelt. So, mir gibt da noch was. Ich hab die gesehen. Do Hund, du. Jetzt wardn schun 4. Ich muss doch do bestimmt buddeln, oder? Ja, wart emol, der Globus. Ja, do passt ja nix. Ja, do passt gar nix. Ach so, der geht do ja schun. Der Anker. Do fehlt ja noch was. Was fehlt do noch? Eine Fackel. Wahrscheinlich ein Segel, oder? Scheiße. Ein Segel. Hey, sag mal, Kumpel, gibt's da eine Schnellreise, hä? Jetzt, wenn ich die Karten benutz, dann könnt ich doch nach Adam und Riese do reisen. Zeig das. Das geht ein bissel flotter. So, mit der Globus. Do passt do eine. Und jetzt krieg ich. Wieso mal? Ja, was soll das sein? Der Eingang zur Grotte. Oh, die Lustgrotte. Aber was ist das? Ist das ein Ring, oder? Dabei brauch ich bestimmt einen Haken. Jetzt hab ich allerdings das Segel. Ja, pass auf. Nein. Das Segel wollt ich doch. Die Kolumbusallee. Der Brunnenplatz. Das geht do uff. Setz die Segel. Und ich krieg, was krieg ich? Eine Tauchermaske. Jetzt kann ich tauchen, na, pass auf. Ich kann mir schon denken. Und zwar da unten. Und ich tät einmal sagen, ich bin verschüttet. Gefangen in einer Höhle. Schlechte Nachrichten, ja gut. Ein Gürtel, immerhin. Ja, was soll denn das sein? Mit der Fackel net, gell? Wie schaut denn aus mit dem Gürtel? Aa net. Mit dem Goldbarren. Was kann ich da? Etwas verwenden. Aber was? Jetzt gehen wir mal. Moment. Eine Fessel. Da passt sie durch. Aa net. Es hätt sei können, gell? Da kann ich was verwenden. Wo ist der unten? Ja, was soll denn das sein? Oh, der fünfte Objekt. Ja, was is denn das da? Ah, da fehlt mir was. Scheiße. Die meinen wieder ein kompliziertes Rätsel, ha? Da die meinen. Ein Türgriff. Na, da schau her. Die haben sogar einen Generator. Wo ist der? Wo soll des sei? Was möcht er, dass ich mach? Do fehlt mer was. Do fehlt mer einiges. Des bedeutet, ich geh erst mol zurück, oder? Ich schau mol do in die. Wow, schön. Schun widder mol e Piratenschiff. Un do geht's noch weiter. Oh, die sechste. Do könne mer was verwenden. Des kann ich komischerweise überall, gell? Aber überall fehlt mer was. Was hab ich denn? E Leiter. Die Zündschnur, do schau her. Aber mir fehlt bestimmt noch e Radl, oder?